Was ist wirklich wahr? Was ist wirklich da? Wer will's wissen? Wer ist da einer, der sich selbst kann vermissen? Was ist wirklich wahr? Was ist wirklich wahr? Was ist wirklich wahr? Was ist wirklich wahr? Können die Umstände mir was geben oder was nehmen? Können sie mich verändern? Wer bin ich wirklich? Wer bin ich? Wer bin ich? Wer bin ich ohne Namen, ohne Form? Wer bin ich mit Namen und mit Form? Wer hat sie? Gibt es einen habenden von habenden Geschichten? Wer hat sie? Wer kann sie haben? Wer könnte eine Form und einen Namen haben? Ist ja nicht schon längst begraben Auf dem Friedhof der Bedeutungslosigkeit Keiner kann sich an ihn erinnern Er war nie da, er wird nicht sein Eine Traumfigur wie Fein Du bist so schön Du bist so schön Du bist das Leben Du bist so schön Wer will die Wahrheit finden? Wer ist nicht schon die Wahrheit? Wer ist nicht die Wahrheit? Du bist so schön Du bist die Wahrheit, du bist die Wahrheit Nichts ist wahr, nichts ist wahr Wer sagt das? Wer will das wissen? Ich mein, was ist wirklich wahr? Was ist wirklich da? Was ist wirklich wahr? Was ist immer da? Was ist die Wahrheit? Was ist die Wahrheit? Was bleibt? Was ist? Was ist das bleibt? Was ist das bleibt? Was verändert sich? Was verändert sich? Was verändert sich? Was kann vergehen? Was kann keiner sehen? Was kann nicht gefasst werden? Nicht begrenzt, nicht nicht kontrolliert? Können die Umstände, können die Umstände, können die Umstände, können die Umstände, können die Umstände mir was geben, mir was nehmen, mich verändern? Wer bin ich wirklich? Wer bin ich? Wer bin ich? Unterliege ich den Umständen? Bin ich die Umstände? Ich bin die Umstände, umstandshalber, bin ich umständlich? Ich bin umständlich umstanden! Alles steht um mich rum, ich steh nicht in der Mitte, es gibt keine Mitte, kein Zentrum, keinen Abgrund, keinen Anfang und kein Ende. Was ist wirklich wahr? Was ist wirklich da? Was, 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 was? Du bist so schön, du bist das Leben, Leben... Du bist so schrecklich, du bist der Tod, du bist das Leiden, du bist die Not, du bist die Armut, du bist das Leid. Was ist wirklich wahr, was ist wirklich da, was ist wirklich, wirklich wahr, was ist wirklich, wirklich da.